Jetzt ist das Bier gar zu fix! Ich hab keinen Bock auf meine alte Scheiße! Ah, ich mag ihn nicht ohne! Große Fiiiix! Ah, eh gefallen! Benno, du hast schon volles Rohr! Deine Hosen hast du auch schon verloren! Hä? Oh, Scheiße! Fix dich, alt! Grüß dich! Der hat mit Sicherheit nichts zu tun! Hat er sich zusammengerissen? Hast du schon mal einen Typ fixen? Na, noch nie! Magst du noch mal sehen?